Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Sossi Spielwiese. Ich bin der Sossi, das ist meine Hand, die andere Hand hier ist gerade in Benutzung und das hier ist Stridor aus der Masters of the Universe Origins Reihe. Ja genau, ein weiteres Vehikel, ein Fahrzeug in Anführungszeichen und zwar ein sehr ikonisches. Es war nur eine Frage der Zeit, bis Mattel den rausbringt, denn ohne den geht es natürlich gar nicht, aber nichtsdestotrotz, ich bin unheimlich froh, dass er jetzt da ist und wenn er kommt, dann wird wahrscheinlich Night Stalker auch nicht weit entfernt sein. Da können wir mal uns drauf einstellen, aber jetzt bleiben wir mal bei Stridor. Ne? Ich hatte den Stridor als Kind nie gehabt, aber mein Freund Ferdi natürlich, der hatte den und ich fand den damals als Kind schon ziemlich cool. Überhaupt die Idee, dass man so ein Robotpferd hat, und weil obwohl meistens ja so eine Fantasy-Szenario ist, hat man ja eigentlich nur Fahrzeuge gehabt und auch wenn das jetzt hier kein echtes Pferd ist, sondern so ein Robotpferd, ist das ja trotzdem eine ziemlich coole Sache, dass man sowas auf 4 Beinen mal steuert. Ja, dieses Vehikel kommt in einer sehr schönen Packung daher und deswegen würde ich jetzt gerne den Stridor oder Stridor, wie die Amis sagen, kurz zur Seite stellen und mal die Packung zeigen, denn die hat es wirklich in sich. Und da ist sie auch schon, und zwar ist es ja immer unheimlich schön zu beobachten, wie viel Mühe sich Mattel mit diesen Artworks auf der Packung gibt. Die ganze Packung ist natürlich schön, aber die Artworks sind was Besonderes. Und was sehen wir denn hier? Also zum einen natürlich He-Man auf Stridor. Stridor ballert auch gerade so einen blauen Blitz, da werden wir gleich noch drauf zu sprechen kommen. Das ist eine Referenz auf ein Zubehörteil. Dann im Hintergrund Fisto, aber für meinen Geschmack müsste es ja eigentlich andersrum sein, aber gut. Das können wir ja selber korrigieren. Dann haben wir oben, das ist sehr spannend, schon einen Teaser auf die nächste Figur für Welle 8. Das ist nämlich Sunman. Den habe ich auch schon da, aber den werden wir uns dann erst anschauen. Dann da hinten, da ist der Roton. Und auf dem Roton selber ist Skeletor zu sehen mit der Dragon Blaster Rüstung, aber ohne Drache. Wie kann das sein? Und dann haben wir hier noch Screech. Ja, ganz cool. Tolle Zeichnung, tolles Artwork. Und ja, dann drehen wir mal um. So, hier haben wir einen weiteren Drachen. Der ist, soweit ich weiß, auch irgendeine Referenz auf irgendwas, aber das weiß ich leider nicht genau. Dann auf der Seite haben wir aber etwas, das kennen wir. Der hier ist tatsächlich unser Drache vom Dragon Blaster Skeletor. Aber wenn man sich das jetzt so weiterspinnt, könnte man vielleicht sagen, okay, Skeletor greift He-Man an, schafft es vielleicht nicht, ihn zu besiegen, aber nimmt dabei den Drachen mit. Und der Drache sieht sehr, sehr ähnlich aus wie die Moto Classics Version. Der hat nämlich auch so übergroße Zähne in der Classics Version. Bestimmt kommen wir irgendwann mal dazu, die Origins Version in die Hand zu bekommen. Da können wir das nämlich dann auch mal anschauen und vergleichen mit dem Classics. Ja, das finde ich aber ein cooles Detail. Und dann geht es hinten weiter und hinten haben wir wieder ein schönes Artwork. Das hier ist eindeutig ein Artwork, das wir schon in der Vintage, also es ist ein Vintage-Artwork, das ist vom Vintage Stridor entnommen. Und ansonsten sehen wir hier noch Soa. Ja, und da hinten Castle Grayskull. Aber diesmal steht, glaube ich, keiner auf den Zinnen. Das ist momentan unbewacht, weil He-Man steht ja davor mit Stridor, da kommt ja niemand vorbei. Genau, dann haben wir hier noch einen Wechselhelm. Dann den Originalhelm in Anführungszeichen. Dann sehen wir hier, dass wir etwas attachen können an die Castle Grayskull, nämlich seinen Gatter. Und hier sehen wir noch ein bisschen was an Cross-Selling. Thunder Punch He-Man, wollte ich schon sagen, Flying Fist He-Man, Terror Claws, Skeletor, Stridor selber, Sorceress, Basov, Stratos, Jitsu. Diese ganzen Dinge, diese Figuren, bis auf ihn hier, habe ich bereits schon. Und entweder gibt es schon Videos dazu oder sie folgen noch. Das weiß ich noch nicht, in welcher Reihenfolge es dann online gehen wird. Wenn sie schon online sind, dann könnt ihr das hier irgendwo anklicken und anschauen, wenn ihr möchtet. Ja, was haben wir hier noch? Ja, hier noch ein bisschen Aufbauanleitung. Figuranza ist am Start. Ja, und das war's eigentlich. Mehr ist es nicht. Hier steht noch modernes Design, Retro-Spiel. Was steht hier? Eine Figurine. Eine Figur und 8 Zubehörteile. Ja, okay. Dann war das die Box. Dann schauen wir uns doch mal die Zubehörteile an, die wir bekommen. Das ist einmal eben
ja, was ist das, ein Gatter oder ein Stall ist es nicht, ein Gatter. Dann haben wir einen Helm und noch einen Helm. Das ist eigentlich sozusagen der echte Helm und das ist der Ersatzhelm. Finde ich ganz nett, dass man da zwei Helme zur Auswahl hat. Zu den Helmen sage ich noch was. Dann haben wir noch diese drei Blast-Effekte, kann man sagen. Die kennen wir ja schon zum Teil aus anderen Figuren und ich glaube auch Fahrzeugen, ne, zum Anstecken. Das soll so ein bisschen der Schusseffekt sein. Dann haben wir Zügel. Das können wir dann Strido ins Maul stecken. Und dann ist Strido natürlich selber. Und Strido hat nochmal zwei Blaster dran, die attachable sind oder abnehmbar sind wieder. Und jetzt gucken wir mal, ob das 8 Stück sind. Das sind 5, 6, 7, 8. Das zählt wahrscheinlich nicht dazu. Okay. Nun gut, dann vielleicht fangen wir tatsächlich mal mit dem Zubehör an. Also, die Blaster, die sind ansteckbar. Wir haben es ja gerade gesehen. Und zwar nicht, wie man es vielleicht denken würde, mit der langen Seite hier, sondern mit der Knubbelseite. Da wird das dran gesteckt. Und warum das so ist, erkläre ich gleich. Aber erstmal stecken wir die Knubbel mal an. Und damit haben wir einen Blast-Effekt, mit dem wir, also einen Blaster, mit dem wir hoch und runter schießen können. Ne? Das Ding ist verschiebbar. Hoch und runter, also vertikal. Ihr seht schon, was hier passiert, ist eine der Schwächen. Und zwar, und das passiert nicht nur mir, wenn man es nicht richtig reinsetzt, aber selbst wenn man es richtig reinsetzt und das Ding öfter mal hoch und runter schiebt, es schiebt sich sozusagen selber aus der Verankerung. Ja, und es fällt dann irgendwann ab. Es hält nicht gut. Und das ist, wie gesagt, einer meiner größten Kritikpunkte. Wenn man das jetzt als Spielzeug nimmt, hat das leider den großen Negativeffekt, dass die Kinder, wenn sie mit dem Ding ballern und das verschieben, ständig wieder rein und raus schieben müssen, weil es einfach nicht hält. Und irgendwann mal bleibt es einfach ab, weil da hat keiner Bock drauf. Und wie gesagt, die Seite geht nicht rein. Und warum geht sie nicht rein? Es hat einen besonderen Grund, weil nämlich das hier ein Griff ist. Ich nehme jetzt mal kurz Fisto, wie kommt der eigentlich daher? Was hat denn mit der ganzen Sache zu tun? Naja, jedenfalls, das ist quasi als Waffe nutzbar. So wie ja auch bei anderen Fahrzeugen die Aufsätze oftmals als Waffen für die Figur nutzbar sind, ist das hier auch so. Prinzipiell eine gute Idee, nur dieser Knubbel hier, ich glaube, der ist einfach zu kurz. Den hätte man länger machen müssen oder anders konstruieren müssen. Jedenfalls so ist es maximal nutzbar, wenn man es nicht bewegt. Ja, dann muss man das halt einmal richtig justieren und dann muss man halt einfach sagen, okay, ich nutze es einfach nicht mehr. Wir lassen es so. Dann ist es okay, dann hält es auch. Also es ist nicht so, dass es rausfällt oder so, das nicht. Aber es ist ein bisschen schade, weil die Funktion, nämlich das Hoch und Runter, das kann man eigentlich gar nicht benutzen. Schade. Dann die Zügel. Strido hat neuerdings so ein Schnappmaul. Und da kommt jetzt dieses Mittelteil rein, das übrigens beweglich ist. Und dann schnappt das so zu, dann hat er das so im Maul drin, halt wie ein Zügel. Und dann nimmt man die Zügel so nach hinten und dann hat man hier einen drin, wie den Fisto. Ich weiß gar nicht, warum den ausgerechnet Fisto jetzt. Naja, jedenfalls, das ist jetzt auch natürlich ein blödes Beispiel, weil er hat ja nur eine Hand. Muss ich so drum wickeln. So, und dann könnte Fisto, sagen wir es von der Seite, ist besser, sieht besser aus. Das sieht richtig stark, das sieht männlich aus, oder? Fisto, wie er die Zügel hält. Ja, keine schlechte Idee. Gab es bei der Vintage-Variante nicht. Diese Zügel muss man auch nicht unbedingt benutzen. Wer keinen Bock drauf hat, weil er sagt, das ist ein bisschen albern oder so, das nervt ein bisschen, lässt man es einfach weg. Ich finde es eine gute Idee tatsächlich. Warum denn nicht? Dann hat Strido zwei Helme. Das ist Helm Nummer 1, das ist der Standardhelm. Damit sieht er so aus, dann sieht er sehr ähnlich aus wie der Vintage Strido. Nichts Spektakuläres, aber eine gute Hommage natürlich. Und der hier, der sieht ein bisschen martialischer aus. Da sieht Strido ein bisschen bedrohlicher aus.
Und dieser Helm ist eigentlich ganz witzig. Dieser Helm kommt aus der Classics-Welt. Und zwar gab es ja auch Stridor und Nightstalker als Moto Classics-Figuren. Habe ich zwar beide nie gehabt, aber ich habe es mir sagen lassen. Und ich habe auch Bilder gesehen. Und das hier ist eigentlich der Helm von Nightstalker, der eigentlich mit Stridor nichts zu tun hat, in dem Sinne. Aber man hat ihn bei der Origins-Variante als Alternativhelm dazugelegt, was irgendwie eine coole Geschichte und eine coole Hommage ist. Also, ich finde es gut, dass man so Wechseldinger hat. Und dann haben wir diese Blast-Effekte. Ja, jetzt ist halt die Frage, braucht es das wirklich? Ich bin ja nicht so ein großer Fan davon. Hauptsächlich deswegen, weil die Dinger unheimlich schwer sind. Ich habe das ja öfter schon gesagt. Das Problem hatten wir auch zum Beispiel, glaube ich, bei Battle Armor, He-Man und so weiter. Ne, das steckt man da drauf, dann ist das zu schwer für die Sachen. Das ist wirklich auch ein Gewicht. Das ist wirklich so. Ne, das ist richtig fast schon massiv, dafür, dass es nur Gummi oder Plastik ist. Naja, aber wie funktioniert das? Also man steckt das hier so drauf. Wie so ein Verhüterli wird das drüber geschoben. Und dann hat man einen Schusseffekt. Und das ist ja der Schusseffekt, den wir hier auf der Packung auch gesehen haben, dieses Blaue, was da vorne rauskam. Ja, ob das einem jetzt gefällt oder nicht, das weiß ich nicht. Also ich finde, die Farbkombination passt irgendwie nicht so dolle. Ich hätte vielleicht kein Blau genommen. Aber ja, also ich finde es cool, dass man es machen kann. Ich persönlich würde es aber nicht drauf stecken, weil es mir einfach nicht wirklich gut gefällt. Ja, aber das ist ja egal. Ich meine, es ist alternativ, eine Alternative, ist optional. Und jetzt muss man kurz schauen. Also ihr seht, obwohl es hier nicht so wirklich gut drin hält, aber wenn es drauf ist, obwohl es so schwer ist, es fällt nicht ab. Ne? Es fällt nur ab, sobald man das bewegt, weil dann dreht er sich aus dieser Verankerung raus. Aber so hält das ganz gut. Und das kann man ja auch nicht immer sagen bei den Figuren. Da fallen ja die Arme dann teilweise von alleine runter, weil es einfach zu schwer ist. Insofern ist das doch in Ordnung. Also da möchte ich gar nicht meckern. So, und dann ist das letzte, was wir noch im Angebot haben, hier dieser Stand. Und der ist ein bisschen verstaubt, habe ich das Gefühl. Dieser Stand hier ist gute Moto Origins Tradition, kennen wir schon aus verschiedenen Varianten. Ich glaube, der Sky Sled hat es, der Orko hatte sowas in der Art. Und da, ich weiß gar nicht, ob das der Windrider auch hatte. Jedenfalls steckt man das hier so drauf. Und dann kann man den Stridor nochmal ein bisschen posen. Ne? Also dann kann er hier so ein bisschen gedreht werden und so weiter. Ja. Und ja, das ist doch ganz nett. Da kann man jetzt nicht meckern. Ne? Ob man das unbedingt braucht, ist eine andere Frage. Jedenfalls, ihr habt es ja vorhin auf der Packung schon gesehen, das hier ist ein Teil, das erstens mal aussieht wie Castle Grayskull, wie ein Stück von Castle Grayskull, selbe Farbe, selbe Struktur. Und zum anderen hat es diesen Bereich hier, diesen Clip, also man würde Clip dazu sagen, ist aber kein echter Clip, mit dem man das Ding an Castle Grayskull andocken können soll. Jetzt habe ich die Castle Grayskull mal hier. Und wir gucken mal, ob das auch wirklich so funktioniert. Jetzt mal schauen, ob das hier so mit meinem begrenzten Platz überhaupt Sinn macht. Ich versuche es mal darzustellen. Es wird wahrscheinlich ein bisschen schwierig, aber hier so, glaube ich, geht's. Also, hier haben wir ja unten so eine Lücke. Sie haben eine Lücke in Ihrem Gedächtnis. Hier, ne, da ist die Lücke. Und man macht eigentlich nichts anderes, als das Ding so dran schieben. Da klickst nichts ein. Das ist noch nicht mal, das tut noch nicht mal richtig, wie soll ich das sagen, so einrasten oder irgendwas, sondern das wird einfach so drunter geschoben, das ganze lose. So, und jetzt ist es ja im Prinzip so, müsste man irgendwie Stridor hier draufsetzen, aber das funktioniert platztechnisch überhaupt nicht. Man könnte den Stand-up machen, das geht tatsächlich, und ihn dann irgendwie so draufstellen, aber ganz ehrlich, das macht hier, also das ist nicht wirklich gut durchdacht. Hat man eine gute Idee gehabt, aber hat die Ausführung nicht irgendwie so besonders gut durchgeführt. Und deswegen ist es wahrscheinlich sinnvoller zu sagen, ich habe die Castle Grayskull hier und ich setze ihn hier mit oder ohne Stand so daneben, ne, so mit seinem Gatter. Es passt optisch, weil es eben die gleiche Struktur, gleiche Farbe hat, und das wird wahrscheinlich ausreichen. Also mehr würde ich da persönlich nicht machen mit dem Anstecken. Das hat keinen großen Sinn. Ist ja nicht mal ein Anstecken. Ja, gut. Dann haben wir das auch. Das ist übrigens interessant, dass das rausgeht. Das ist ja beileibe nicht bei allen der Fall. Wenn man einmal das Ding drin hat, dann geht es ja normalerweise gar nicht mehr raus. Das ist hier ein Novum, dass das so ist. Finde ich ganz gut.
Ne, raus, dass man es wieder rausmachen kann, das ist eigentlich wichtig. Gut, dann kommen wir mal zu Stridor selber. Und ja, vielleicht noch mal ganz kurz so ein bisschen was zum Vintage Stridor, weil dazu haben wir noch gar nichts gesagt. Also der Vintage Stridor kam raus 1984, war also ganz vorne mit dabei. Das war eine der ersten Fahrzeuge, zusammen mit dem Roton zum Beispiel oder dem Road Ripper, den kenne ich auch noch, oder hier der Dragon Walker. Also wirklich recht gute Vehikelgesellschaft ist er mit rausgekommen. Und dieses Gerät gab es auch zusammen mit Fisto tatsächlich im Doppelpack. Das war ja eher selten, dass man ein Fahrzeug zusammen mit einer Figur kaufen konnte, aber das war so. Und Fisto wird ja auch ganz gerne mit diesem Stridor hier assoziiert. Gibt es ja auch Comics zum Beispiel oder Medien, wo Fisto öfter auf Stridor unterwegs ist. Deswegen ist natürlich Fisto nicht von ungefähr hier dabei. Ne? Ohne ihn geht es natürlich gar nicht. Seinen ersten Minicomic-Auftritt hatte tatsächlich Stridor zusammen mit Fisto in einem Minicomic namens The Clash of Arms. Und ja, genau, da haben die zusammen einen größeren Auftritt. Kommt Stridor auch am Ende ganz groß raus. Also das ist schon eine Kombination, die gehört zusammen. Genauso wie man ja auch sagt, Jitsu und Nightstalker gehören zusammen. Gebaut wurde Stridor in der Lore, jetzt wird es interessant, also es gibt 2 Quellen, von denen ich weiß, dass sie auf Man at Arms verweisen, die auch sind, ist ja ein Roboterpferd. Zum einen ist das Filmation-Cartoon und zum anderen, und daher kenne ich die Verbindung, Moto-Hörspiel. Da baut nämlich tatsächlich Man at Arms dieses Robotpferd. Übrigens, ich habe noch gar nicht die Untertitel gesagt. Also hier im Englischen heißt das Ding Heroic Armed Warhorse, ja, also bewaffnetes Kriegspferd. Von Robot steht da gar nichts, also dass es kein echtes Pferd ist. Das macht der deutsche Slogan dann aber besser. Der hat nämlich das Ganze beworben als das Robotpferd der Giganten. Ja, es gibt ja auch ganz coole Folgen, wie zum Beispiel, wie hieß denn die Folge 18, Europa-Hörspiel, Mechanics Fluch oder so, oder Erbe, wo der Mechanic mit dem Stridor unterwegs ist, um Kramdors Erbe zu holen, da auf Hordak trifft und Hordak dann mit Stridor davon reitet und Mechanic sagt, Stridor, bleib hier, nicht auch noch du, nü. Eine sehr gute Folge, das muss man sich mal reinziehen, sehr lustig. Gut, aber das mal nur nebenbei. Ja, okay, das mal zur Vintage-Geschichte und jetzt mal zum Pferd selber. Also was auf jeden Fall sofort auffällt ist, Mattel hat ja ein unheimlich gutes Händchen für Geräte, für Vehikel, die Gelenke haben. Also die Gelenke sind immer erstklassig, ne? Also das ist wirklich super. Die rasten so ein bisschen ein, die sind fest, die sind nicht zu fest, die sind haben total viele Artikulationen. Das ist richtig, richtig gut. Und wenn man jetzt bedenkt, dass der Original Stridor hier ganz steif war an den Beinen, ist das hier ein wesentlicher Vorteil und Fortschritt. Also wenn man das jetzt hier mal so guckt, der kann hier coole Posen machen. Ich bin mal gespannt, ob ich das hinkriege auf 2 Beinen. Das wird Schwerpunkt ein bisschen schwierig. Oh. Ja, Schwerpunkt ist ein bisschen schwierig, aber prinzipiell ist da schon echt vieles möglich. Ne? Er steht so einigermaßen. Und das ist natürlich cool. Ne? Also da kann man richtig viel mitmachen. Dann mit dem Stand zusammen. Das ist schon ganz cool. Also haben wir auf jeden Fall einen riesen Fortschritt im Vergleich zur Vintage-Variante. Ansonsten finde ich, dass dieser Stridor unheimlich dem Vintage ähnlich ist. Also ich finde, haben sie wirklich gute Arbeit geleistet, aber haben doch ein paar Akzente gesetzt, die neu sind. Also zum einen das Silber, was man hier sieht, ist deutlich mehr shiny. Das ist so richtig metallic Silber und das andere war so ein bisschen matt beim Original. Das ist schon mal ein Vorteil. Dann sind die Beine hier bemalt. Das war beim Vintage auch nicht der Fall. Auch ein schönes Detail. Und dann haben wir noch hier eine Bemalung des Auges. Prinzipiell finde ich das ganz cool, dass man so einen Metallic-Look beim Auge hat. Wie gesagt, Vintage hatte ja keine Bemalung. Was mir aber nicht so gut gefällt, aber vielleicht geht es nur mir so. Also wenn ich mir jetzt diesen Stridor so anschaue mit diesen hellblauen Augen und diesen Kranz hier drumrum, also ich habe das Gefühl,
also so ein bisschen, das wirkt so ein bisschen feminin. Das wirkt so ein bisschen eher wie Princess of Power, finde ich. Und ich weiß nicht, ob ich diesen Kranz dann noch gern gehabt hätte, wenn ich schon die Augen so blau bemale. Oder vielleicht hätte man andere Augen machen müssen von der Farbe her. Aber so sieht das ein bisschen ähm, zu nett aus, zu süß, zu zuckrig. Ja, das kann man vielleicht noch ein bisschen kaschieren mit dem Helm. Aber so, finde ich, sieht der, ich weiß nicht, also den ersten Blick, den ich auf das Pferd geworfen habe, dachte ich mir, also der sieht irgendwie zu süß aus. So wie er jetzt da dasteht. Ich habe nichts dagegen, dass man das Auge koloriert, aber irgendwie, das sieht auch, weil es aussieht so ein bisschen wie so ein Sonnenstrahl, der da so drumherum geht. Ne? Also ich weiß nicht, aber vielleicht ist das so eine Sache von mir. Dann Aufkleber sind eigentlich so ziemlich genau die Aufkleber, die wir aus der Vintage-Zeit kennen, zumindest der Seitenaufkleber. Ein bisschen kleiner ist er, glaube ich, wenn ich mich jetzt nicht völlig täusche. Und die Aufkleber hinten sind auch sehr ähnlich, aber nicht gleich. Aufkleber habe ich ja immer das Problem, also generell finde ich es ja schöner, wenn es Prints wären. Kostensache hat man nicht gemacht. Wenn man Aufkleber draufklebt, ich bin ja schon froh, dass man die selber aufkleben muss tatsächlich, dass das von Mattel erledigt wird in der Fertigung, finde ich, man sollte da einfach schönere Aufkleber machen. Das sind einfach ganz, ganz primitive Aufkleber, die haben wir auch schon bei anderen Fahrzeugen und bei der Castle Grayskull gehabt, wo man sagen muss, also die sind wirklich nicht schön gestaltet, wirklich so ganz flach 2D, kein großer Effekt und so weiter. Ich überlege immer die ganze Zeit, wir haben so tolle Artworks, die so wirklich auch so einen tiefen Eindruck haben und die Aufkleber sind so primitiv gestaltet, das ist wirklich ein bisschen schade tatsächlich. Naja, gut, aber ja, erfüllen ihren Zweck. Hier vorne der Aufkleber, den kennen wir auch. Ist eigentlich alles so mehr oder weniger wie gehabt. Cockpit hier, also der Einstieg ist ein bisschen größer als bei dem Vintage Stridor. Und ansonsten, ja, also entspricht wirklich sehr, sehr arg dem Original mit leichten Verbesserungen. Hier hinten haben wir noch einen Blaster, der ist beweglich, das kennen wir auch. Der Schweif hier ist beweglich, nicht nach oben, nach unten, aber links und rechts. Und ja, was gibt es denn noch zu sagen? Ich glaube, mehr erstmal nicht. Dann würde ich doch tatsächlich mal jetzt eine Figur reinsetzen. Haben wir ja eben schon gerade probiert, aber wir machen es jetzt nochmal richtig. Und zwar natürlich Fisto, den zuverlässigen mit der Reisenfaust. So, und eigentlich ist es so, wenn er einigermaßen drin sitzt, sitzt er so drin. Und jetzt, wie gesagt, kann man sich noch den Zügel dazu denken. Ich lasse ihn jetzt mal weg. Aber ich finde, der macht da eine gute Figur. Also sitzt eigentlich ziemlich gut. Nicht ganz mit dem Popo unten dran. Oder man setzt ihn ein bisschen tiefer. Man kann ihn ein bisschen tiefer setzen, dann hängt er aber so ein bisschen in den Seilen. Da würde ich doch eher versuchen, so zu machen. Ja, ich glaube, das ist ein bisschen cooler von der Optik her, weil es nicht ganz so tief ist. Ja, und das ist echt in Ordnung. Also da kann man wirklich nichts sagen. Und dann kann er halt hier in den Sonnenuntergang reiten, ne, der Fisto, oder hier Clash of Arms nachspielen. Kann er sich mit Jitsu und Clawful und so weiter anlegen, wenn er möchte. Aber so ist das wirklich eine runde Sache. Ne? Also gefällt mir unheimlich gut. Ich freue mich über dieses Pferd. Das ist einfach ganz cool. Ja, was gibt es denn noch zu sagen? Also, wir haben auf die Unterschiede hingewiesen. Übrigens, das Orange hier ist noch einen ganzen Tacken heller und kräftiger als bei der Vintage-Variante. Das war bei der Vintage-Variante noch ein bisschen gedeckter, sag ich mal. Ne? So fast schon braun-orange, wenn man so möchte. Hört ihr das, wie das einklackst? Das sind wirklich Einrastpunkte hier. Lecco mio. Ja, ich glaube, damit haben wir alles Wesentliche gesagt. Das sollte es gewesen sein. Dann können wir doch eigentlich zum Fazit kommen. Ich nehme mein Fisto wieder raus. Ich muss ihn mal so hinlegen, ne? Sonst kriege ich nicht alles auf das Bild, glaube ich. Ach so, eine Sache wollte ich noch ausmachen. Genau, normalerweise messe ich ja selten, weil ich das ein bisschen albern finde. Aber das machen wir mal jetzt hier, weil das ein Fahrzeug ist. Also, Kopf nüstern bis zum Heck. Ich würde sagen so, was weiß ich, 22 cm mit Schweif. Wenn der komplett nach hinten ausgefahren ist, sind wir vielleicht bei 29. Dann Höhe, höchster Punkt, würde ich sagen, vielleicht 20 cm. Und hier unten die Breite machen wir auch noch
sind wir bei, naja, vielleicht 8 oder sowas, 8,5. So, dass wir das auch mal haben. Aber dieses Ausgemesse, das ist eigentlich, naja, nicht meine Sache. So, also jetzt alles mal hinlegen und dann kommen wir doch mal zum Fazit unseres Stridors oder Stridors. Ich glaube tatsächlich, ich habe nur einen größeren Kritikpunkt und alles andere ist ganz gut. Und zwar, der große Kritikpunkt ist tatsächlich die Geschichte mit diesen Blastern. Also die halten nicht gut. Die halten nur gut, wenn man sie nicht bewegt. Wenn man sie bewegt, sind sie sinnlos. Und das ist ein bisschen schade. Das hätte man leicht ändern können. Das hätte man auch leicht merken können, dass das nicht so ganz funktioniert. Ich verstehe den Ansatz, dass man diese längeren Teile gerne in die Hand nehmen möchte bei einer Figur. Das ist ja auch in Ordnung, kann man machen. Da muss man halt die andere Seite trotzdem ein bisschen besser ausarbeiten, damit es besser reinpasst. Das ist ein bisschen schade. Ansonsten gefällt mir das Stridor echt gut. Also da ist mehr oder weniger alles perfekt. Die Gelenke sind super. Die Bemalung mit diesem Silber-Shiny-Look ist toll. Das mit dem Auge hier, das ist Geschmackssache. Das möchte ich gar nicht bekritteln. Ich kann eigentlich nichts Schlechtes darüber sagen, außer vielleicht noch, dass die Aufkleber mir ein wenig zu simpel sind. Ansonsten eine sehr tolle Hommage an unseren alten Stridor. Hier habe ich einen kleinen Malfehler, aber da sage ich schon mittlerweile gar nicht mehr viel dazu. Das nehme ich einfach so in Kauf. Dann hat sich Mattel wirklich viel Mühe gegeben, was das Zubehör angeht. Wir haben 2 Helme, einen Vintage-Helm, einen Classics Night Stalker Helm. Beides ganz cool. Das mit den Zügeln finde ich eine tolle Sache. Dass es so ein Schnappmaul hat hier, damit es auch gut reinpasst, finde ich toll. Übrigens habe ich schon gezeigt, wie gut sich der Kopf bewegen lässt. Also wirklich sehr tolle Artikulation. Und es fällt schon wieder raus hier. Das ist natürlich immer unschön. Also das ist eine ganz coole Sache. Also Zügel, wie gesagt, optional. Wer das möchte, macht es halt. Wer nicht, der lässt es halt. Das ist cool. Die 3 Sachen könnte man eigentlich im Grunde genommen das Gleiche sagen. Nur im Vergleich zu den Zügeln finde ich diese 3 Blaster-Effekte für mich so unsinnig, dass ich sie nicht benutzen würde. Aber auch das reine Präferenz der Person, die den Stridor kauft. Und dann hier diesen Stand. Kann man machen. Warum nicht? Schön gestaltet, so mit Zaun und so weiter. Passt zur Castle Grayskull. Das mit dem Anstecken, das ist ein bisschen weitgehend sinnlos, aber jedenfalls auch hier ein schönes Zubehör. Das ganze Paket kostet, je nachdem, wo man es kauft, also UVP ist ja immer so ein bisschen schwierig bei den Origins, aber so bei zwischen 33 und 35 Euro seid ihr offiziell dabei, aber man kriegt wie jedes Fahrzeug der Origins nach einer gewissen Zeit für deutlich weniger. Also ein Zehner weniger oder sowas kann man mittlerweile auch schon Schnapper machen. Das geht. Insofern ist natürlich dieses Pferd eine absolute Kaufempfehlung. Kann ich nur jedem ans Herz legen, der sammelt. Und tolle Ergänzung zu unserem Motu-Fuhrpark. Ich glaube, es wäre jetzt aber tatsächlich mal an der Zeit, mal wieder etwas für die Bösen herauszubringen, also der Rothund zum Beispiel oder eben Night Stalker, damit hier nicht so ein Ungleichgewicht im Fuhrpark herrscht. In diesem Sinne, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen was gebracht und ja, bis zum nächsten Video hier auf diesem Kanal. Macht's gut und tschüss.